Liebe Freunde der gepflegten Abendunterhaltung, zu später Stunde, ein Lied. Brautgutzt aus Leipzig, so lecker, ich freu mich. Feinherb und frischwein, gebraut nur für mich. Wenn es mal leer ist, fang ich an zu weinen. Doch für ein Sterni geh ich noch mal raus. Das Sternbuchbier trinke ich hier und da und überall. Es ist für mich da, wenn ich es brauch. Das ist mein Lieblingsbier. Lass dich verzaubern von seinem Geheimnis. Der Saft gibt dir Kraft, der Feuerabendlach. Mit Sterni kannst du so viel mehr noch erleben. Kauf Sternbuchbier und trink einfach mit. Sternbuchbier gibt es hier und dort und überall. Es ist für dich da, wenn du es kaufst. Das ist ein Sternbuchbier. Bleib hier und trink mit mir.